Wo is denn die weiße Scheiße? Ah, das is die weiße Scheiße. Weißt was? Sei's drum. Wir ziehen jetzt alles nochmal aus. Den lassen wir aber an. Der beschleunigt die Laufgeschwindigkeit um 10 %. Und der da oben stört nicht. Der ist relativ klein und unbedeutsam. Gut. Ah, zurück. Mädel, ich will so her, genau. Können wir uns irgendwas zusammenbasteln? Gut. Wir werden uns da schon ein paar Stunden herlegen. Sechs, um genau zu sein. So, da. Und jetzt nichts wie rüber zu den Abernathys. Hui! Da soll ma auch noch obi. Ah, ich weiß es nicht. Später. Die Abernathy Farm ist da hinten. Die Abernathy Farm. Wen holen wir denn uns als Nächstes? Die Piper? Keine Ahnung. Offen und ehrlich gesagt, es hat was. Ich steh ein bissel auf Außergewöhnliches. Sorry. Hallo? Jemand zu Hause? Nö, Cozy, wir gängen wieder, die sind ausgeflogen. Ist das der Tati? Hey, der Tati ist auch da. Hi. Das ist nah genug, Fremder. Wir sind eine friedliche Farm. Wir wollen keinen Ärger. Blöder Blickwinkel, ha? Schon gut. Ich will euch nichts Böses. Ich will auch keinen Ärger. Wenn du das sagst, aber sei gewarnt, wir sind bewaffnet. Also mach keinen Ärger. Ich sag dir, die Landwirtschaft ist nicht einfach. Den ganzen Tag auf dem Feld, jeden Tag. Und ständig muss man auf der Hut sein. Was baust du an? Was pflanzt ihr denn hier an? Bisher hauptsächlich Tattoos. Aber jetzt kommen Melonen dazu. Blake Abernathy. Bist du neu im Commonwealth? Ja, kann man wohl so sagen. Schön, ein neues Gesicht zu sehen. Was ist mit dir? Schon mal daran gedacht, das Land zu bestellen? Was braucht man, um eine Farm aufzubauen? Mein Vater hätte gesagt, dass du drei Dinge brauchst. Land, Arbeitskraft und Liebe. Du brauchst Land zum Bestellen, steckst die Arbeitskraft eines ganzen Tages hinein und musst lieben, was du tust. Und wer das nicht tut, wird nicht lange überleben. Noch einen Rat. Wenn du eine Farm eröffnest, musst du dich mit den Raidern auseinandersetzen. Warum die viele harte Arbeit, wenn man sich alles mit vorgehaltener Waffe holen kann? Dreckschweine. Allesamt. Als die Raider das letzte Mal kamen, hat meine Tochter Mary ihnen die Stirn geboten. Jetzt liegt sie hinter dem Haus begraben. Sie war erst 21 und sie haben sie ohne zu zögern erschossen. Deshalb brauchen wir die Minutemen wieder. Und je früher, desto besser. Minutemen? Du kennst sie also. Du meinst Preston Garveys Leute? Weißt du, warum sie sich in letzter Zeit kaum blicken lassen? Die meisten sind gestorben. Ihr seid auf euch allein gestellt. Fühlt sich an, als wären wir schon lange auf uns allein gestellt. Ich wünschte nur, die Minutemen wären beim Angriff der Raider hier gewesen. Vielleicht würde Mary dann noch leben. Ich kann dir nicht viel bieten, aber diese Raider, die Mary getötet haben, haben auch ihr Medaillon mitgenommen. Es ist schon seit Generationen im Besitz von Connys Familie. Wenn du es zurückholen könntest, würdest du uns einen riesigen Gefallen tun. Ich habe mich vor kurzem um ein paar Raider gekümmert. Ich glaube, ich habe das Medaillon gefunden, von dem du sprichst. Ist das dein Ernst? Das sind wunderbare Neuigkeiten. Conny wird sprachlos sein. Was immer die Minutemen brauchen, sie können sich auf uns verlassen. Wir haben hier eine ganz anständige Werkstatt. Und Conny wird nach allem, was du getan hast, sicher ihre Preise etwas reduzieren. Sehr gut. Wir haben wieder Erfahrungspunkte und wieder e Quest gemeistert. Wir müssen kurzzeitig zurück nochmal nach Concord. Ich habe da etwas übersehen. Nehmen wir mit. Für Drogen. Also wie du siehst, ich fange bereits an, für etwaige spätere Auswirkungen etwaiger Kämpfe in ihrem Oberstübchen dran zu arbeiten. Jetzt wird gehamstert? Richtig, richtig, mein Freund. Es gibt sogar Mods, ich glaub, ich muss auf... Ah. Die sind wieder respawned, die Idioten. Was nehmen wir uns? 84, die hat... Shit. Knall sie ab! Knall sie alle ab! Du versteckst dich hier irgendwo. Preise dafür wirst du bezahlen! Ja, Cozy, jetzt kannst du dich austoben. Soll mich das beeindrucken? Irgendwann schon, Cozy. Aber wenn's jetzt net in dem Leben is, den haben wir schon. Und für normalerweise müssten da vorne... Nö, sie respawnen net. Die Fusionszellen von der Lasermusketen, etappenweise respawnen die. So. Hinab hier. Wir haben da nämlich drinnen was übersehen. Nein, wir benötigen da herunten etwaig schwerere Kaliber. Beckenknochen. Toll. Was ist da? Brahmin. Brauchen wir. Wir dürfen jetzt kein Fleisch verkochen. Ich möcht uns Katzen in die Siedlung holen. Gelingt dieses Mal nicht. Riposte! Was für eine bravouröse Vorstellung. mit Nate saufen, Mädel. Also zeitenweise bist du e bissje gaga. Was ist denn da los? Ich komme gerade erst in Fahrt. Jetzt erst? Cozy, du wirst immer langsamer. Ah, da hammer Tato, da hammer Flasche, die hammer schon eingesteckt, sehr gut. Da gibt es einen kleinen Raum. Wo ist der? Da ist ein Raider, da oben sind Drogen. Wisst ihr, was ich mir jetzt grad frag? Ob's net intelligenter wär, wann ich das Let's Play ab 18 eini tu. Also allein schon net nur wegen meiner Aussprache, die ich zeitweise hab. Warte mal. Jetzt kannst du mir dann bald spielen. Dann gibt's jetzt keine Drogen. Warte mal. Jetzt so. Dann hat halt das weniger elegant ausgeschaut. Ah. Ja. Eine Gesichtstätowierung. Schön. So. Also da e Stundel hielegen. Also Machete. Ah! Ja, das braucht er bestimmt nicht mehr. Nö. Hervorragend. Kämpft ihr. Geil. Ah, rechter Arm hammer ja schon, gell? Na, linker Arm hammer. Wir brauchen rechter Arm. Obwohl das eigentlich eh unnötig ist, weil wir eh Mods installiert haben. Aber ja, das passt. Da werden wir schauen, dass wir in Kürze diese eine Tätowierung fürs Gfrieserl auch noch irgendwo installieren bei ihr. Jetzt überleg ich noch grad, was könnt mer jetzt machen? Grey Garden wollt mer machen. Warte mal. Was passiert da unten? Da unten gibt's zeitweise auch relativ schöne Ereignisse. Ah, ist es der, was grad was Fleischiges gegessen hat und gleich draufgeht, oder bald einmal? Hallo. Hey, Schwester. Suchst du nach Chems? Klar. Ich schau mal, was du hast. Das ist alles, was ich im Moment habe. Nur im Moment. Das können wir brauchen. Haben wir schon wieder Level Up? Nö. Graygarden. Wir werden von ArcJet Systems da wegreisen. Genau, das wollen wir machen. Boah. Siedler. Ich speicher da mal, wir haben seit 2 Stunden oder so nimmer gespeichert. Oh! Was? Ja. Red Kakerlakenfleisch. RadAway. Ziehen wir uns eins ein, is ja wurscht. Kausi, was hast du denn schon wieder gemacht? Perfekt. Naja. Da is er angegangen, aha. Wie bei Schmidts Katze. Was is denn das da unten? Is das ein Siedler? Das is ja das Bescheuerte. Es is immer was los in dem Spiel, eigentlich. Mirelurk und der Supermutant. Der nächste Legendäre. Dachtest, du könntest dich vor mir verstecken? Au! Pech gehabt. Das Commonwealth uns gehört! Ein bisschen Staub doch das Öl in Wallung bringen kann. So. Naja, kann man nehmen. Sehr geil. Ha! Also die Runde hat sich voll ausgezahlt, da runnerlaufen. Gut, und jetzt mal Richtung Graygarden, was wir eigentlich jetzt schon seit Tagen machen wollten. Weil die Waffen is sowas von geil. Machen wir kurzen Prozess. Jawohl. Flatsch. Sehr brav, Cozy. Du machst dir noch. Du bist bald richtig zu gebrauchen. Aber weißt du was, wir könnten eigentlich jetzt uns Graygarden da sparen. Au! Und gleich in Richtung Quest-Ort gehen. Wir werden den Spieß einfach umdrehen. Wir gehen jetzt nicht Richtung Graygarden, wir gehen gleich Richtung Questort. Das is noch besser. Cool. War das vielleicht aus einem bestimmten Grund abgeschlossen? Und wenn, Cozy, ist es mir scheißegal. Minuteman. Jetzt wird's. Der ist legendär. Gut, jetzt reicht's aber. Okay, jetzt wird's interessant. Scheiß Supermutanten. Entschuldigung den Ausdruck. Es is aber so. Tut mir leid. Was anderes fallt mir net ein dazu. Ich lasse nie eine Aufgabe unvollendet. Irgendwann finde ich dich. Okay. Nun gut, von denen gibt es sicher noch mehr. Ups. Vorsicht, Ma'am. Ich glaube, wir werden verfolgt. Aber. Kommt raus und kämpft, Schurken, wenn ihr euch traut. Jetzt wird's interessant. Ich spüre übrigens keinen Schmerz. Ich schwitze ja noch nicht mal. Ah, da bist du also. Nun gut. Oh nein, mit dir bin ich noch nicht fertig. Ganz und gar nicht. So. Kommt schon, strengt euch wenigstens an. Da is ein Supermutanten-Schlawinowitsch. Den werden wir aber gleich einmal außer Gefecht setzen. Mal schauen. Schöner Abend für kleine Prügelei. So macht man das, stimmt's, Ma'am? Richtig, Cozy, so macht man das. Net anders. Also jetzt bin ich wieder mittendrin in dieser Fallout-Grütze. Saugeil. Taugt mir schon wieder. Das wird ein Thema. Wortwörtlich, Cozy. So viel zu dem Thema. Gsoffen und Drogen genommen haben sie in dem Spiel aber überall, wurscht, wo du hinschaust. Cozy! Und ich bin jetzt schon auf schwer, gell? Unterwegs. Vielleicht passt's ja, dass ich demnächst einmal ein bissel Survival mach. Dass ich mal ein bissel an Survival-Modus auch spiel. Oder an Überlebensmodus. Der ist nämlich saugeil. Man gut, mit die Mods wird er sich wahrscheinlich eher aufheben. Aber ist mir eigentlich total. Cozy. So, hinein da.